Guten Morgen, ihr Lieben. Guten Morgen. Ich wünsche euch einen wunderschönen Morgen und bin sehr froh, dass wir zusammenkommen, um eine Idee in unserem Geist anzuschauen, um wirklich ans Licht Gottes zu kommen. Und ich bin heute in der Früh aufgestanden und habe Jesus gefragt, was ich mich selber lehren möchte. Weil es geht ja immer darum, ich möchte es in meinem Geist verstärken. Ich möchte es in meinem Geist erinnern. Weil hier geht es ja um Erinnern. Hier geht es ja nicht um ein Lernen für die Zukunft. Ich lerne heute was ich in der Zukunft anwende, so wie es in der Welt ist. Hier geht es ja nur um gegenwärtiges Erinnern. Und die Idee, die ich heute erinnern möchte mit dir, ist die Einleitung des Kurses. Nichts Wirkliches kann bedroht werden. Nichts Unwirkliches existiert. Und hierin liegt der Frieden Gottes. Nichts Wirkliches kann bedroht werden, nichts Unwirkliches existiert. Hierin liegt der Frieden Gottes. Warum möchte ich mir diese Idee heute mit dir anschauen? Weil in mir Ideen aufgetaucht sind. Ich könnte bedroht werden. Ich bin jetzt im Reisen und ich liebe es, sehr zuverlässig zu sein. Und so wie ich so im Flugzeug gesessen bin gestern, habe ich mir einfach einmal die Idee angeschaut. Und ist die Idee in meinem Geist aufgekommen. Ja, hoffentlich, wenn ich dorthin komme, gibt es dort eine gute Internetverbindung. Ich hänge ja so vom Internet ab. Ich gebe Klassen, wir haben Meetings von Aleph, ich gebe gerne macht Podcasts. Und ich hänge ja so ab vom Internet. Und was ist, wenn das jetzt ausfällt? Was ist, wenn es da ein Internet gibt, das nicht stark genug ist, nicht gut genug ist? Also es sind Angstideen aufgetreten. Ich habe wirklich Angst gefühlt für einen Moment und meine Hilflosigkeit. Einfach kennst du das wahrscheinlich auch, diese Hilflosigkeit. Ich ist nicht in meinen Händen. Solange es in meinen Händen ist, kann ich alles dafür tun. Aber es ist nicht in meinen Händen. Ich muss vertrauen, dass es funktioniert. Und sollte es auch nicht funktionieren, dann bin ich nicht bedroht. Es ist okay, wenn Dinge nicht funktionieren. Und das ist eine Idee, die Übung für mich bedeutet. Es muss nicht immer alles funktionieren. Es muss nicht immer perfekt sein. Es ist okay, ich bin da, ich habe den Willen, aber wenn es nicht funktioniert, wenn es nicht so sein soll, dann bin ich auch bereit, das loszulassen. Es ist okay. Es passiert nichts. Ich bin bereit, ich gebe mich hin, ich vertraue. Es ist nicht in meinen Händen. Und so sehe ich so schön, wenn ich dann eben, solange diese Angst ist, habe ich Erwartungen, will ich es kontrollieren, lehre ich mich Angst. Und das ist nichts Schlimmes, aber das Wichtige ist es zu erkennen. In dieser Machtlosigkeit, in dieser Anerkennung, okay, ist nicht in meinen Händen, steigt Angst auf. Und die darf aufsteigen. Und doch habe ich immer eine Wahlmöglichkeit, zu vertrauen, mich zu erinnern, dass nichts Wirkliches bedroht wird, dass wir sowieso verbunden sind und dass diese Verbindung genau hier und jetzt bereits da ist, auch wenn es einmal mit Zoom nicht hinhaut, auch wenn einmal eine schlechte Internetverbindung da ist, auch wenn ich einmal nicht es tun kann, so wie ich es tun möchte, wir sind trotzdem verbunden. Es gibt trotzdem nur diesen einen Geist. In dem sind wir alle verbunden. Und ich kann in dem jetzt dich erreichen
mit dir sein, in dieser Verbindung im Geiste Gottes, ohne große Worte zu sprechen. Ohne wirklich Worte zu sprechen, kann ich das machen. Und ich will vertrauen. Ich will einfach immer mehr vertrauen. Ich will immer mehr aufmachen, immer mehr vertrauen, immer mehr sehen. Es ist schon okay. Die Ergebnisse sind nicht mehr wichtig. Ich will diese Erwartungen loslassen. Ich vertraue, wenn es auch nicht so geht, wie ich es mir vorstelle. Es ist immer noch das Beste, was passiert. Ist immer noch der Bruder in meinem Herzen. Findet immer noch Kommunikation statt. Und das möchte ich sehen. Das möchte ich heute mit dir erinnern. Und so sehen wir uns manchmal wirklich in Situationen mit unserer Hilflosigkeit konfrontiert. Dass wir es nicht selber kontrollieren, nicht selber regeln können, arrangieren können. Und genau da können wir erinnern, dass nichts bedroht ist. Das Vertrauen. Einen Moment mehr zu vertrauen, das Beste ist, das wir tun können. Liebe zu lernen. Genau in dieser Situation will ich vertrauen, dass schon das Beste passiert, dass nichts bedroht ist, dass dies alles bereits perfekt vom Heiligen Geist gelenkt wird, dass jede Situation perfekt vom Heiligen Geist gelenkt wird, dass einmal alles okay ist, dass nichts falsch geht, dass es schon okay ist. Und dass es auch okay ist, für einen Moment Angst zu fühlen. Dass ich mich auch dafür nicht schuldig und kreuzigen werde. Schuldig fühlen und kreuzigen werde. Dass es schon gut ist, dass es mir dient, wieder mehr Vertrauen zu entwickeln. Dass mir jede Situation dazu dient, mehr Vertrauen zu entwickeln. Dass ich sehe, hier kann ich nichts kontrollieren. Ich gebe es alles in Gottes Hände. Es ist ein Tag, den ich total in Gottes Hände gebe. Ich weiß nicht, was heute passiert. Ich weiß nur, dass alles zu meinem Besten und zum Besten aller passiert. Und da will ich nichts kontrollieren. Da gebe ich mich für einen Moment, gehe ich vielleicht in dieses unangenehme Gefühl, es nicht kontrollieren zu können. Und dann bleibe ich stehen, ohne zurückzustecken. Und das nennen wir Vertrauen. Und ich lade dich wirklich ein, verbinde dich mit mir, mit dem Universum, mit Gott, mit dem Heiligen Geist, mit Jesus, in diesem Urvertrauen, in diesem Vertrauen, dass alles zum Besten aller passiert. Was für eine Freude. Was für ein tolles Übungsfeld wir heute haben. Immer wieder stehen zu bleiben. Immer wieder zu erinnern, Gott ist die Stärke, auf die ich vertraue. Wenn ich auf meine eigene Stärke vertraue, dann bin ich in der Angst. Aber ich will meinen Geist aufmachen für Gottes Stärke. Gott ist die Stärke, auf die ich vertraue. Genau in dieser Situation. Und so bin ich hier und so sage ich Danke, dass du mit mir gemeinsam bist in diesem Vertrauen, in diesem Erwachen unseres Geistes zur Liebe Gottes. Danke, mein lieber Bruder, ich umarme dich und wünsche dir einen wunderschönen, wunderschönen Tag. In Vertrauen Gottes, in dem, dass uns ein perfekter Plan gegeben worden ist und wir uns nur den hingeben müssen oder können oder dürfen, besser gesagt, und große Geschenke dafür empfangen. Danke, ich umarme dich und wir sehen uns in einem Augenblick. Danke, mein lieber Bruder, danke.